J'aime mieux rester au lit. Das Christi Heer verlässt uns? Ja, Vater Preis. Ich gehe auf die Krim. Die ganze Armee geht auf die Krim unter der Führung von General Chludow. Sonst fallen wir Bujoni in die Hände. Ein Gespenst geht in Kutschela. Ein Gespenst geht im Die Hinterland. Schnauze. Ich komme mit. Und das Kloster? Euer Eminenz? Der Herrgott möge ihm Schutz und Schirm sein. Es sind Flüchtlinge aus der Siedlung. Flüchtlinge! Sie sind hierher geflohen! Genosse, wir waren in der Siedlung. Wir standen unter Beschuss. Genosse, als sich die Situation beruhigt hatte, da sind wir hierher geflohen ins Kloster. Wo sollten wir denn sonst hin, Genosse? Ich habe gerade eine unbändige Lust, Ihren Kloster jemanden aufzuhängen. La cervelle et des radis la vie. Mensch sind Sie! Gehst du oder bleibst du? Gut, Sie spielen gut. Was nimmt die Bank an? 3000 $. Que le 3000 $, ich halte Karte. crie, monte la radio. Je te prie. Alles einpacken. Er hat mir 100.000 $ abgenommen. Du hast mit ihm Karten gespielt. Er ist ein Falschspieler. Falschspieler? Lieber Gott, siehst du nicht, wie müde ich bin? Ich gehe nicht dahin zurück, ich will nicht. Ich habe in meinem Leben genug Schnee gesehen. Ich habe lang genug Uniformmäntel getragen, um mich dämlich anglotzen lassen. Herr General, ich bitte Sie darum, mir Rapport zu erstatten. Der Gegner hat Tuschun eingenommen. Die Bolschewiken sind auf der Krim. Die Polen, opportunistische Ratten. Nicht nur die Polen, General Oberst, haben uns verraten, auch die Franzosen. Man könnte Europa betrachten nicht als ein unmögliches Europa der Nation, das kurzfristig vor der Katastrophe wieder zu erkennen beginnt, sondern als aterritorialen und außerterritorialen Raum. Der alle Bewohner der europäischen Staaten, Staatsbürger und Nichtstaatsbürger, in eine Position der Flucht oder Zuflucht versetzt. Der Status eines Europäers würde also ein auf der Flucht sein bedeuten. Mein Gott, das ist ja eine unglaublich tolle Idee.